Einen schönen guten Abend. Heute gehen wir auf Japan. Scaramuzas sind in Japan, genauer auf dem Fuji, oder in der Nähe vom Fuji. Wir steigen sofort rein. Plan ist Dailies, Daily Grinden, gute Rennen zu machen und hoffentlich ein paar Leute treffen und ein bisschen schnurren. Wir würden gerade schauen, ob das nächste Fuji-Rennen schon ansteht oder nicht. Ich glaube schon. Yes. Wenn wir uns gerade registrieren. Das ist das erste Rennen auf LMU, auf Fuji. Von dem her ist ein bisschen Training notwendig. Aber wir haben zum Glück noch ein bisschen Zeit. 17 Minuten, wenn ich es richtig gesehen habe. 17 Minuten sollten definitiv länger, um hier ein bisschen auf Pace zu kommen. Und oh, so weit ist gut. Es ist schon mal am Laden. Was soll ich mal sagen? Um ein bisschen auf Pace zu kommen. Und wie gesagt, grosses Ziel haben wir heute nicht, abgesehen von guten Rennen. Steht nicht viel an. Wir werden heute definitiv nur LMU fahren. Auf dem Daily Fuji. Mehr passiert heute nicht. Ich muss noch ganz kurz ein bisschen leislicher stellen. Es ist doch gerade ein bisschen gar laut im Rennen. Oder echt nicht? Mal schnell heute hören. Mal, es ist ein bisschen zu laut. Einmal bei mir. So. Definitiv besser. So. Ja dann. Ab geht's. Ab geht's. Fuji das letzte Mal gefahren. Puh. Ich weiß nicht mal mehr. Sicher über 2 Monate her. My Racing ist nie Fuji angestanden, als ich gefahren bin. Und LMU ist ein paar Wochen eben, vielleicht sogar Monate her. Und ja, so richtig besinnen kann ich mich nicht mehr an die Strecke, das ist ein bisschen doof. Von dem her fahren wir sie definitiv noch ein bisschen langsamer und ein bisschen vorsichtiger jetzt gerade. Jesus Gott. Schon immer schön die komischen Standard-Liveries und alle sehen aus wie Porsches dabei. Sie sind echt gar keine Porsches. Also in echt fahren sie da gar nicht hier. Da hat irgendwie LMU ein komisches Problem auf dem Testserver. Jesus Gott. Ein bisschen kürzer als Spa, definitiv. Was auch nicht so schlecht ist. Okay. So weit haben wir mal die erste Runde ohne Crash überstanden. Das ist doch schon mal etwas. Bremsen mich hier, auch hier. Was ist das? Kommt gut. Spanien vor dran. Hat es definitiv auch noch nicht so im Griff, wie wir gerade sehen. Schauen wir mal. Uiuiui, ein bisschen näher. Der Dude. Aber richtig gut kann er noch nicht fahren, da der Spaniöckel. Gut. Ein bisschen rausgepusht. Estero, Estero, was ist los? Eieieiei. Eieiei. Was ist mit dem nicht gut? Ja, no, nicht so schlimm. Yep. Weiter geht's. Wir sind immer noch auf dem Trainingsserver für die nächsten 12 Minuten. Bitter nötig. Wow. So richtig besinnen kann ich mich an Fuji definitiv nicht mehr. Zum Glück ist es eine eher kürzere Strecke im Vergleich zu Spa, von dem her sollte sie ja schnell mal wieder drinnen sein, sodass man sich auch mal daran besinnen. Habe ich jetzt Drive-Thru? Nein. Aber es soll gut kommen. Bis in 11 Minuten müssen wir einfach parat sein für ein gutes Quali und vor allen Dingen ein gutes Rennen. Wie ist das da gegangen? Ich glaube, dritter runter. Ich glaube es. Ja, etwa so. Hier weiss ich nicht mehr, wo bremsen. Aber auch etwa so. So halbwegs. Halbwegs okay. Und gut. Das ist im ersten. Oh ja, das ist definitiv im ersten. Und jetzt kommen da die drei ominösen Kurven, die gar nicht mal so einfach sind. Oh nein. Uff, uff, uff. Ja, die brauchen ein bisschen mehr Übung. Ja, noch nicht gut. Aber ja, das wird schon kommen. Hoffentlich wird es schon kommen. Okay. Gespannt, was wir da für eine Zeit nachher machen auf der ersten. Uff. Das gibt keine Zeit, die zählt. Schade. Gerade ein bisschen gar spät bremst. Okay. Malkowitz ist auch dabei. Ich glaube, die kann ich im zweiten nehmen, nicht? Ja, ich glaube schon. Das ist auch noch nicht optimal. Schon mal besser. Das noch nicht, aber es kommt. Ist das vor mir? Ah, Pol. Der Malkowitz ist ein Pol. Gut. Mal schauen, ob wir den aufholen können. Sieht fast so aus. Wieso auch immer. Salut. Die Kurve muss ich früher, definitiv früher nehmen. Die ja. Ui, ui, ui. Und nicht so souverän. Okay, ui. Sind wir da nicht angekommen, oder? Hat der nicht so ausgesehen. Die kann er noch nicht, der Malkowitz. Let's go, diesmal ein bisschen früher bremsen hier vor. Nicht vergessen. Jetzt habe ich hier die beste Zeit gefahren. Muss ich dann auch mal nachschauen. Mal bei 100. Es war immer noch so ein bisschen spät gewesen, aber ja, es war noch okay gewesen. Dem können wir umgehen. Ah, genau, das ist die, die man im dritten würde nehmen. Hä? Da steht einer, bravo. Uff. Und die dann im zweiten, genau. Yep. Etwa so. Die könnten wir ein bisschen später nehmen. Ja, wobei. Ich muss nicht um. Okay. Was habe ich hier gefahren? Alben? 1,45. Okay. Nehmen wir. Danke. Und wieder hat es nur McLarens auf der Strecke. Es ging das Gleiche. Das Spiel besteht, glaube ich, nur aus McLarens. Uff. Echt gewesen. Jetzt hier noch gut durch. Ah, ein bisschen schlecht. Aber so be it. Hier gut. Oh, nicht gut. Ah nein, ist gleich okay gewesen. Server full. Hey, nein. Lap 1:43.97. 1:43,9. Wir verbessern uns zumindest. Und die Kurve ist noch gar nicht gut. Hier muss ich, glaube, viel mehr schneiden. Uff, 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 uff. Und die dritte, aber wäre nicht das Dümmste. We will see. Bin ein bisschen besser. Am Schluss. Time Ja. 1:44.2. Schon mal grün gewesen. Ui, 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 ui. Immer vergessen zu bremsen hier. Jawohl, ist ja eh jetzt gerade fertig hier. Gut. Das Thema da rauszukommen. Hallo. Gut. Gut. Aufwärmeübung ist durch. Das war, glaube ich, ein bisschen nötig gewesen. Glaub. Aber ja. Ist auch ein bisschen nötig gewesen. Eigentlich wäre ja der Plan gewesen für heute am Nachmittag iRacing zu streamen und zu spielen. Da hat uns iRacing ein bisschen einen Strich durch die Rechnung gemacht, beziehungsweise habe ich es nicht gesehen voraus, dass sie Maintenance Patch machen. Und dann ist es halt nichts geworden am Nachmittag. Und so haben wir kurzerhand halt entschieden, am Abend zu streamen. Und zwar LMU, und das sind wir jetzt. Heute werden wir circa so, wie haben wir für Zeit, sicher so 3 bis 5 Rennen machen. Mal schauen, wie es kommt und wie wir mögen. Ein bisschen später kommt, glaub ich, noch einer dazu fahren, der Joel. Und ja, das ist mehr oder weniger schon der ganze Plan für den heutigen LMU-Stream. Freue mich auf jeden Fall auf ein bisschen amüsante Rennen. Und wie immer, wer im Chat ist, gern noch Hallo sagen. Es ist immer schön, jemanden zu sehen und ein bisschen zu reden. Macht auf jeden Fall ein bisschen mehr Spass, als Selbstgespräch zu führen. Und ja. Und wer aber keine Lust auf Chatten hat, schaut einfach ein bisschen zu. Das ist auch völlig in der Ordnung. Jetzt habe ich vergessen zu schauen, was wir da für Zeiten gemacht haben in der Vergangenheit. Schade, dann haben wir es verpasst. Macht aber nichts, wir sehen es gerade im Quali, wo wir etwa stehen. Kennen oder schon mal gesehen, tun wir da niemand. Split 5. Wir schwanken immer ein bisschen zwischen Split 3 und 6. Tatsächlich. Ja, mal gestern Abend, das letzte Rennen war im Split 6 gewesen. Jetzt sind wir im 5. Ja, das ist okay. Und Split 3 war tatsächlich schon recht kompetitiv gewesen. Dort hat es so ein bisschen die spannendsten Rennen gegeben. Wir richtig müssen konzentriert fahren. Dort ist es auch ein bisschen stiller geworden, weil tatsächlich der Fokus gebraucht hat. Und so in den höheren Splits und so Split 6 zum Beispiel, ist es ein bisschen lockerer zu und her gegangen. Klar, auch dort hat es ein paar Schnelle gehabt. Aber in der Regel längt es dort nachher gleich unter die Top 5. Wenn es nicht gerade am Start schief läuft. Und Spa ist der Start schon noch ein bisschen heikel. Jetzt hier weiss ich gar nicht mehr, auf Fuji hat man hier extrem müssen aufpassen beim Start. Aber das finden wir ziemlich, ziemlich schnell raus. Gestern haben wir ja zwei DNFs gehabt. Ich würde mal sagen, beide, ja, einer sicher selbst verschuldet, der zweite auch ein bisschen. Könnte man aber auch streiten drum. Das war ein bisschen schade. Und zum Glück ist aber nach das letzte Rennen wenigstens eben noch gut gekommen. Und ein bisschen spannender gewesen, ja. Dort wären wir fast auf das Podium gefahren. Dort hat irgendwie 10 Sekunden gefehlt auf den vor uns. Ja, das hat schon noch Spass gemacht. Fast noch der Karre überdreht. Okay, erste Hotlap kommt. Let's go. Let's go. Ja, definitiv ein bisschen früher bremsen. Ist nicht verkehrt. Hat jetzt da ein bisschen Abgleich gewesen mit einem komischen Chat, sorry. Ich glaube, aus diesem Grund tun sie ja beim echten Autofahren überall auf der Autobahn schreiben, entweder fahren oder SMSlen. Das war gerade der Beweis dafür gewesen. Auf das Natel schauen hilft nicht. Darum schauen wir jetzt gescheiter auf die Straße führen. Fahren wir wieder neben raus. Ups. Das haben wir vorhin schon ein bisschen besser gesehen, schon. Nicht? Ich glaub schon. Jetzt längt's nicht mal für 3 Runden. Ist das blöd. Bisschen langsam. Okay. Okay. Ja, ein bisschen früh auf das Gas. Zu früh, aber alles noch im Rahmen. Oh nein. So schlecht. Ja, das ging besser. Time 1:44.0. 1,44,0. Ja, das ist ein bisschen weit weg vom ersten. Uiuiui. 1,44,0. Was machen die anderen so hinter mir? Okay. 1,43 müsste drin liegen. 1,42 wäre so die Zeit, um vor dabei zu sein. Okay. Schauen wir schnell, was uns da vorher hat abgelenkt. Ja. Oh, Platz 15. Bad. Das ist ein bisschen schlecht. Ein bisschen. Aber ja. Für das erste Rennen. Teams and drivers go to the grid for a race start. Keine Ahnung, wie viele Runden wir da machen. Nehmen wir gescheiter zu viel als zu wenig mit. Nehmen wir mal 15 Runden. Sollte okay sein. 15 Runden ist sicher zu viel. Lieber zu viel als zu wenig. Vor allem in diesen Rennen macht das nicht wirklich einen Unterschied, ob jetzt eine Runde oder zwei Runden mehr Benzin im Karren hast. Spielt nicht so eine Rolle. Okay. Schauen wir, dass wir da einigermaßen den Start nicht verpassen. Und vor allen Dingen nicht wieder Speeding-Strafen bekommen wie gestern und vorgestern. Das ist Worst Case. So ein Drive-Thru am Anfang ist ziemlich mühsam. Oh. Platz 15, du. Ja. Green flag, green flag. Let's go. Gut. Ja, da kommen sie auch wieder rechts, wie üblich. Wie üblich. Gescheiter mal verbremsen. Ja, der andere fährt da auch hure langsam rein. Wie ein Noob. Uff. Durch das Getümmel durch. Ja, aber wie fahren denn die da? Hä? Noch ein bisschen nubelig. Ich glaub, die haben einfach das Gefühl, wir haben hier kalte Reifen dabei, sind die hier immer vorgewärmt. In den Anfängerrennen. Okay. Das ist eine knappe Sache gewesen. Klar gewesen, dass ich nicht fahren kann. Hui. Aber alles noch mal gut gekommen. Alles im grünen Bereich. That time was a 1:56. Pivotal Esports, ich glaube, die sind nicht so stark, kann ich hören sagen. Die muss Garo Racing schlagen. Und weg. Schlecht gsi. Schlecht verrutscht. Sind wir 8? Ist gut. 15 gestartet und jetzt schon 8, ist okay. Auch das nehmen wir. Absolut. Oh. Da bin ich zu langsam. Da sind wir zu langsam. Mist. That time was a Das 44,1. 1:44.15. Immerhin. Da, Pivotal Esports auf Angriff. Hat er aber noch gut gemacht. Gar nicht so schlecht gemacht, das Überholmanöver, der Opara. Ah. Aber nur so super. Der Opara hält uns da ab. Vorher habe ich noch gesagt, es ist schlecht. Mist. Lap 1:43.66. 43,6. Kommt langsam. Nicht auf das Natel schauen, sonst gibt's wieder Unfall. Gut. Ja, dann verwünsche ich die einfach nicht. Schade. Kann doch nicht sein, dass uns das so aufhaltet. Lap 1:44.02. Ich glaube, es ist immer ein bisschen er. Er ist ein bisschen uns im Weg, habe ich das Gefühl. Langsam nervt er. Jetzt muss ich da einfach gut den Exit verwutschen. Ja, das könnte läng. Ja, es wird eng. Es könnte länger. Gut, dann nehmen wir. Time 1:40. Fahren kann er nicht wirklich, der Double. Nicht gerade der Stärkste und der Hellste. So biert. Eine Abkürzung gemacht. Ja, klar. Gut. Nächster Stopp, E-Sports, Spanien. Davor. Ein Porsche oder so etwas. Ui. Das ist gar kein Porsche, ist ein Merz. Immer noch nicht gescheit, irgendwo anders herzuschauen. Also, let's go. 1,8, 1,9. Etwa rund 2 Sekunden auf den nächsten. Müsste eigentlich drin liegen. Platz 6 schon, nice. Früh rein, aber okay. Immer noch gut. Ich glaube, ich muss die ein bisschen mehr von weiter draussen holen. Wieder Zeit verloren. Time 1:43.60. Die vorgeben Gas. Zweieinhalb, 2,6. Die Kurve kann ich einfach gar nicht. Hat sich wieder einer gedreht. Krass. Und auf diese Vorverliere ich konstant eine halbe Sekunde. Time 1:43.62. Natürlich nicht so gut. Ui, ui, ui. Immer noch nicht gut. Immer noch nicht gut, das längt nicht. Immerhin 5 von 15 auf 5 bis jetzt. Das ist schon mal eine gute Leistung. Split 5, wenn ich mich nicht täusche, sind wir. 3.97. Gut, aber 1,43,9 ist halt schon ein bisschen schlecht. Das ist halt schon ein bisschen bad. Jetzt immer noch nicht besser. Sind wir 200 Stufen? So zwei Zehntel, die dort verloren gehen. Oder noch mehr. Scaramuzza langt halt da nicht. Der Italiener langt hier nicht. Time. Wie lange noch? Ja, noch zwei Runden. Okay, ich meine, es ist schneller, aber ist es nicht gewesen. Hat sich schneller angefühlt. Schlecht. Immerhin. Ein Zettel. Jesus Gott, wie fahre ich denn? Wie fahre ich denn da? Das ist ja mega schlecht. Letzte Runde. Ja, zum Glück. Immer noch nicht besser. Okay, erstes Rennen durch. Hätte können schlimmer sein, das erste Rennen. Ja. Wir haben 15 gestartet mit einer 1,44, tiefe 1,44er Zeit im Quali. Hat auf Platz 15 gelenkt. Dann ein bisschen Chaos am Start, das hat schon gerade ein paar Plätze gut gemacht. Und dann, würde man sagen, relativ langsam, aber langsam konstant durchs Rennen gekommen. Mit in den 1,43er Zeiten. Wie wir hier auch sehen, ist das, ja, halbwegs okay Zeit, 1,43. Und ja, das hat aber hingegen gelangt, für auf Platz 5 zu kommen. Was ist der Slawinski? Ja, der da hier. Ja, das hat einmal gelangt, für auf Platz 5 zu kommen, was eigentlich gut ist für ein erstes Rennen. Das war nicht so verkehrt gewesen. Ich glaube, wir melden uns gerade schnell an. Nicht, dass wir wieder Probleme haben mit der Anmeldung selber. Jupp. So. Und ja, was soll ich wohl sagen? Eben, es hat gelangt für auf Platz 5 mit langsamen, konstanten Zeiten. So soll es sein. Soweit ist das okay. Ah, genau, jetzt habe ich schauen, was meine beste Zeit bisher war. Das sieht man doch. Wo hat man das gesehen? Rangliste. Kann aber auch fast nicht sein, dass es 1,43,2 ist. Nicht? Wäre ja das meine beste Zeit ever. Auf Fuji. Who knows? Who knows? Who knows? Vielleicht war es die beste gewesen, kann schon sein. Aber dann wird es in diesen Splits richtig, richtig schwierig. Ja. Wie sieht es da aus? Jetzt immer noch nicht gelangt für auf Gold Safety Rating. Driver Rating, pff, geht auch nie rauf. Können wir auch machen, was wir wollen. Okay. Wir hören mal rein. Wir hören gerade mal schnell rein. Ich glaube, da fährt einer mit. Oder möchte einer weiter mitfahren? Sagen wir mal schnell Hallo. Hallo. Hallo, hallo. Monsieur Scaramuzzo. Scaramuzis. Na, hast du dich angemeldet für das Rennen? Na klar. Sehr schön, sehr schön. Ich bin Fünfter geworden im ersten Rennen. Fuck yeah, good shit. Fünfter Rang auf Platz, im ersten Rennen auf Fuji. Ich glaube, das ist meine Strecke dort. Oh, mein Force Feedback geht irgendwie nicht. Muss schnell neu starten. Yes. Ist einfach buggy. Ja, ich glaube, Was? ich habe einen Fehler gemacht. Es war ausgeschaltet, als ich das Game gestartet habe. Ich glaube, Ich hat das Ich Game schätze nicht so es. gern, hä? Ja, kann schon sein. Doofes Spiel, hä? B4 ist eigentlich. Trash Talking. I'm trash talking a lot, aber ehrlich 4 ist. Mensch, sicher. Yes. Yes. Bist du sicher, Mr. Dude? Aber natürlich. Jetzt wollen wir richtig geiles Rennen sehen. Du, die kennen doch Fuji gar nicht mehr. Du musst halt üben, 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 üben. Das ist das A und O. Ja, meine erste Übungssession ist während dem Qualifying Round. Outlap. Oh no, oh no. Bad. Leider habe ich nicht mehr Zeit. Das tut nicht gut. Registered, dude. tut We're registered. Du, jetzt muss ich da erst werden. Muss ich noch schnell Track Guide schauen? Du kannst Fuji ja. Track Guide. Fujiyama. Fuji. Fujiyama. Bin schon wieder müde. Heiland Donner. Nicht gut, du. Müde. Was so ist das? Hast du die Diamanten-Badge noch, Dude? Ja, glaube es, ja. Gut, gut. Tun wir uns da mal schnell muten, damit wir ein bisschen im Chat auch reden können, ohne den Joel beim Track Guide zu stören. Fuji ist heute, steht an. Das erste Rennen ist schon durch auf Fuji. So schlecht ist es nicht gegangen. Die Quali ein bisschen schlecht gewesen, mit der 1,44 auf Platz 15 gelandet. Aber nachher im Rennen konstant eigentlich gefahren. Konstant die 1,43 gefahren. In der Regel, glaube ich, so 1,43,5. Das war so der Schnitt gewesen, würde ich mal behaupten. Und das hat aber nachher gelangt für einen Platz 5. Tatsächlich. Hat ein bisschen Chaos gegeben am Anfang. Da bin ich gut durchgekommen, ohne Schaden, zum Glück. Das hat schon ein paar Plätze gegeben. Und dann ist es wie immer, in den ersten paar Runden geht immer mal wieder einer raus. Und da haben wir können profitieren von diesen Ausfällen. Bis wir am Schluss, glaube ich, 60 waren. Einen haben wir noch überholt und ja, dann sind wir auf dem fünften Platz gelandet. Wohlverdient, würde ich sagen. Und da kommt auch schon das nächste Rennen, also das nächste Fuji-Rennen, das startet schon bereits jetzt. Ja, das startet schon bereits jetzt, was natürlich mega ist. Dass das hier so schnell geht, das fängt schon. Ja, was denn? Die Loading Times sind mal wieder unterirdisch in dem Game. Ja, es ist einfach. Das Game erstellt durch KI, wo jetzt ein bisschen viel Bugs hat. Das ist ja so, Dude. Gell? Ich hoffe es nicht. Oh, wie viele Laps muss ich da tanken? Weiß doch nicht. Genug. Welchem Split bist du? Vier. Ich bin im 6. Du, das ist ja ultra pur. Was machst du im 6? Ja, ein bisschen gewinnen. Was machst du im 6? Solltest du im 2 sein? Das im 1 sein. Number one. Ich bin im 4. Wie immer. Immer irgendwo davor. Kenne ich da einen? Mhm. Der Gregory Verstappen ist auch dabei. Bin ich auch froh. Das ist ja nur. Das sind kleine Brüder. Max sind kleine Brüder, der Gregory. Aber der kann nichts gegen die Scaramuzza-Gang. Habe ich das Gefühl. Scaramuzza! Scaramuzza. Oh, du, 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 du. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Let's go. Ziel für die Quali ist, was ich gesagt habe, 1,43,5. 1,43,5 ist Mir das graut Ziel. jetzt schon vor diesen Huren. Ja, 1,43,5. Vor diesen Huren Kurven am Schluss. Du. Wait at the pit exit. Sehr gut. Let's go. Ich warte auf den Tag, wo ich mal in einen Split rein schaffe, wo nicht gleich nach den ersten 10 Sekunden einen fucking Stop and Go strafe. Das wirst du nie erleben in diesem Spiel. Das sind nur Amateure hier. Gut. Im Arcade Racing hast du das halt. Dude. Jetzt kommt der andere noch da rauslassen wegen Arcade Racing, dude. Sven. Arcade. Bisschen Arcade da. Oh shit! So eine Der Fuji schlechte gesehen? hure Linie. Musst du Kann den ich mal Fuji Brake anschauen, Dude. Schau nach. Ist verdammt schön. So weit bin ich noch gar nicht. Oh. Aber ich habe ihn schon mal in echt geschaut. Immerhin. Uiuiui. Uiuiui. Ui. So. Dann nehmen wir uns doch da mal. Ui. Kurven sind ein bisschen brutaler, als ich Kurvig. in Erinnerung hatte. Sie sind sehr kurvelig. Ja. Ja. That time was a 1:43.45. Extrem liegt dort. Yep. Brauche ich da für eine 1,43 oder so? Was brauche ich da? Ja, also in meinem Split bist du mit 1,43 ungefähr 10. Fuck du, die fahre ich 1,45. Ja, vielleicht lenkt das bei dir. 1,46 sogar. Nie nachher lenkt das. Time 1:43.19. Spiele neu starten, Dude. Nein. Nee, Depp. 20. Bin ich. Ja, du, das ist aber nicht so gut. Das ist nicht gut. Ich will eine Map zuerst mal wieder auswendig lernen. Was muss ich da tanken? Muss ich da 18 Leben? Nein, wie viel machen wir da? Die Hälfte, wie gehen. 50%. Ja, jetzt 20 Minuten geht, werden auch immer 50% länger. Go to the grid for a race start. Was brauche ich da noch? Losfahren schon. Hure, siehst wieder ultra schnell geht das hier. Dude. Scheiß Fuji. Ultra schnell geht es. Good luck, have fun. Ja. Good luck, dude. Good luck, good luck. Formation lap has started. Das ist das Ziel, Top 10 für dich. Nein, ich wollte einfach fertig fahren, du. Ich kenne Podium. die Podium. hure Strecke gar nicht. Tut mir, sorry, gell, habe ich gesehen, keine Top 10. Das ist ein bisschen eine Beleidigung, ich weiss. Podium und sonst nichts. Podium, dude. Sonst nichts. Erste. Erste. Oh, da geht's schon los. Da. Ja, das ist schon Stress auf dem Fuji Track. Ui. Hure verschlafen wieder mal. Green flag, green flag. Let's go. Oh, da hat's hure viel genommen. Mir auch. Ui, ui, ui. Oh, mir fast ein bisschen zu schwitzen hier, du. Hei, hei, hei. Ui, ui, ui. Oh, es schießt mich einer ab. Nein, wieso macht er das? Auch genug gehabt von der. der. Sicher genug gehabt von der. Ja, aber wirklich. Ich würde ja gefangen. auch verdammt zu früh bremsen, muss man ehrlicherweise sagen, aber ich meine, ich kenne doch die Breakpoints nicht, aber trotzdem, Mann. Darum hat sich Der der Big, gesagt, gescheiter mal den Joel aus dem Weg räumen, da ist eine Gefahr auf der Strecke. Ich war im Fall fast in der 10 gewesen, dude. So, ich bin jetzt 11. gewesen. 11. 11. oder 12. 11. Dude. Ist gut. Und jetzt, letzt. 18. Es hat gerade einer geschrieben. Ui. Hure Dive, Mann. Okay, Dude. Das war unfair gewesen. Das war jetzt aber unfair gewesen. Hat er reingedived? Das war sehr unfair gewesen und ich habe nicht in den Spiegel geschaut und er hat gerade einen Unfall gegeben. Das ist unfair. Nein. Unfall. Ja. Unfall. Oh, ist wieder einer hinten reingefahren bei mir. Ich glaube, ich bremse echt viel zu früh, Mann. Ja. Wir Arcade Races, die haben einfach das Gefühl, man könnte einfach in die anderen reinfahren. Gell? Ja, oh, da steht einer zumindest auf der Straße. Uff. Jesus Gott, wie fährt denn der? Lebst du noch? Ja. Einfach weit hinten, jetzt bin ich da bei den Ultranoobs. Ich bin jetzt 18. Ich bin der Ultranoob. Immerhin ist meine Karre noch einigermaßen intakt, das ist schon mal gut. Immerhin, ja. That time was a 1:59.99. Alright. Jetzt muss ich da wieder vorfahren. Ich habe set my sights on a Mercedes. Das ist cool. Ist der Max? Nein, ist, glaube, ein anderer Noob. Uff. Ich glaube, ich muss da ein bisschen schnellere Rundenzeiten machen, dude. Schnellere Rundenzeit ist ging etwas Gutes. Ja. Das ist immer empfohlen. Oh, hinter mir jetzt einer genommen. 4.58. So kann ich den nicht überholen. Hallo? Nein! Das nicht gut. Einer ist spun out und ich habe ihm es gerade nachgemacht. Aha, shit. Ja. Dabei lernt man doch in der Fahrschule so schon. Man muss dort herfahren, oder man fährt dort her, wo man her schaut. Tut. Ja, Merkt ihr das? ich habe auf einen Spinning McLaren geschaut. Ja, das ist eben nicht gut. Dir hat das der Fahrlehrer nicht gesagt, vor 20 Jahren, Dude. Aber schon. Oder vor 15. Weißt du doch, dass ich nie herhöre? Hm, hast nicht zugehört. Gehen wir nochmal in die Fahrschule mit dir. Ja. Mach ja jetzt. Fuck, Fahrschule ist einfach LMO. Ja, ist aber nicht gut, in einem Arcade-Game wollen lernen fahren. Ist ja unrealistisch. Ich sage, das Arcade-Game ist näher am Fiat Punto als eine Ultra-Simulation. Eieieiei. Time 1:44.59. Okay. Immer noch nicht so gut da. Ich gehe nicht so. Oh, haben sich zwei abgeschossen. Dann hat er mich auch noch wollen abschiessen, der hure Wichser. Das ist unfair. Ja, klar, du. So Aber sind das sie haben wir halt, extra gemacht. Die McLaren-Fahrer. So sind sie. Ich habe einfach hure neben der Straße raus müssen, um ihn evaden. Und dann habe ich ihn neben der Straße überholt, aber das Spiel hat nichts gesagt. Von dem her, Immerhin. Yes. Und ich hab diesen Platz gebe ich nicht zurück, weil er muss halt nicht hure spinnen. Das ist wahr. Ah, ich bin so ein Tobu, Mann. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, ich bin so ein Depp. Ist der noch verrückt auf mich? Hast du ihn hässlich gemacht? Ja, ich bin irgendwie vor Bremse, aber ich weiß, so wie ein richtiger Anfänger. Wieso bin ich echt vor Bremse? Weißt du das? Und dann bist du echt, also, dann bist du echt zu weit vor ja. Deep gegangen. Dann bin ich einfach reingefahren. Wenn du echt nicht aufpasst. Wie ein richtiger Noob bin ich da in da reingefahren. Ich glaube, da hat er nicht Freude gehabt. Die für Kurven haben es schon in sich, Mann. Die am Schluss. Sehr kurvelig waren sie. Ja. Oh Mann, wieso bin ich da reingefahren? Nicht gut, dude. 1:52.57. Nö. Ich schaffe es einfach nicht, an die Zeit von meiner zweiten Runde herzukommen. Das ist doch auch verdammt traurig. Sehr, ja. Es war halt lucky gewesen. Eine Glücksrunde bist du gefahren. Für wer bist du eigentlich? Dude. Aston Martin. Schon. Ein Stroll. Oder was meinst du? Ja. Ich bin auch für Formel 1 Aston. meinst du? Nein, auf Fuji. Fuji bin ich für den Tommaso Scaramucci. Das ist noch gut, habe ich gehört. Fährt immer in Ja. andere rein. Das ist ein bisschen unfair. Geht einfach vor der Bremse, verdammt unfair. Schiesst nicht die Ach, anderen was. raus. Mein Auto ist ein bisschen kaputt, aber nicht fest. Wieso? Aber nur ein bisschen. Nur ein bisschen angetatscht. So. Ich muss schneller sein. Ja. That time was a 1:44.14. Oh ja, ich glaube, mein Auto ist wirklich ein bisschen kaputt. Auf der Geraden verliere ich hure Zeit. Krass. Ah, das ist aber nicht gut. Crazy, Mann. Der BMW hat mich voll wieder geholt auf der Gerade. Crazy. Oh, hat er sich verbremst und weg. Zum 100. Mal in neutral reingeschaut, obwohl ich nicht wollte. Ich muss das jetzt mal rausnehmen. Ja, ich würde. Den Neutral braucht man nicht. Hast du gewusst? Und wenn der rote Ampel ist. Da gibt es keine rote Ampel. Dude. Gibt es nur Green Flags. Ui, ui, ui. Ich bin froh, wenn das Rennen durch ist. Ich schaffe es einfach nicht, an meine Zeit herzukommen vor der zweiten Runde. Wie ist das möglich? Was war das für eine Zeit gewesen? 1:44,6. Okay. Kann doch nicht sein. Okay, Dude. Time 1:46.02. Oh, schlecht. Ui. Upsi. Ah, Was denn? Bin zu langsam. That time was a 1:44.27. Ah, Mann. Da ist eine gewisse Negativität. Ja, das ist nicht gut, gell? Du musst das dieser Strecke zeigen, wer hier der Meister Ich will ist. vor allem dem BMW vor mir zeigen, wer hier der Meister ist. Nein, der Strecke. Das ist die einzige Gegner. Oh, bin ich schlecht. Ui, bin ich schlecht. So wird es nicht. Nein, jetzt habe ich mich noch gedreht. In der zweitletzten Runde. Time 1:44.28. Was? Das solltest du aber nicht machen. Was? Das Drehen. Drehen ist verboten. Nicht gut, gell? Mhm. Hol ich mir einfach mal den huren BMW vor mir. Kostet es, was es wolle. Aber ich schiesse dich jetzt einfach ab, wenn ich muss, schiesse ich ihn einfach ab. Ja, gibt's gerade einen Permaban. Hauptsache ich hole ihn noch. Aber ich weiss gar nicht, ob das bei Arcade Games schlimm ist, wenn man einen abschießt. Ich glaube nicht. Oh, ich glaube sogar erwartet. Oh, musst sowieso aufpassen, du hast selber einen abgeschossen. Ja, das ist Arcade League. Gehört dazu, es macht dich noch schneller. Yes! Oh je. Ich beende mein Rennen hinter zwei huren Noobs. Oh, ich bin sogar noch überholt worden auf der letzten Gerade. Und nochmal um einen anderen. Oh mein Gott. Oh Mann. Das ist aber nicht gut. Ich muss deinstallieren, das Game. Ja, ich denke, das ist das einzige Richtige. Und dafür Mario Kart installieren. Gut, deinstallieren. Go play Mario Kart. Mann. Das hure Game, ich bin so schlecht. Du bist halt noch ein Noob. Akzeptier's. Du bist halt noch einer. Kann doch nicht sein. Oh. Oi, oi, oi. Gold Ace im Safety Rating habe ich jetzt, Dude. Fuck yeah, dude. Fuck yeah. Das heisst ja neue Rennen freigeschaltet, nicht? Ich nehme es an. Yes, habe ich. Geil. Ich habe das Safety Rating minus 99.000 Millionen Milliarden. Ich glaube, du bist jetzt eine Band. Da gibt es noch eins. Gebannt. Installieren. Registriere ich mich halt noch einmal. Das ist doch gut, Safety Rating. Gold. Ich bin jetzt ein Gold. Vielleicht auch ein Witz, nachdem du einfach die Bremse löst und dem hinten reinfährst. Du, das ist Arcade, das gehört dazu. Oh, jetzt könnte ich bei Sebring mitfahren. Im Gold. Da läuft es mir ja gerade ein bisschen. Geil. Oh. Wie lange geht denn die Rennen? Eine Stunde oder was? Ah, nicht ganz. Nicht ganz, nicht ganz. Sebring. Bist du Fan? Nicht so Fan. Nicht so Fan. Und im Silbercup wäre gerade Silverstone. Was haltest du von dem? Nicht so gut, Silverstone. Fahre ich nicht so gern. Ah, bin ich noch nie gefahren. Das ist nix. Das ist Müll. Silverstone Müll? ist Müll. Okay, Müll, Müll, Müll. Das ist ein Müll. Müllmann. So, muss noch etwas trinken gehen holen. Bis gleich. Right. Adieu. Gut, ciao, ciao. Bis bald. Ah nein, ich habe mich. Ah nein. Was denn? Ich habe meinen Diamant wieder verloren. Ui, no. Ja, ich sehe es gerade. Du bist nur noch ein guter Fahrer. Oh je, meine. Oh je, meine. Schlecht. Das ist natürlich schlecht, aber wenigstens bist du jetzt bei den gleichgesinnten Noobs. So wieder, ja. Du kannst vielleicht gewinnen. Ein paar Rennen dort und dann gewinnst du vielleicht. So, ich komme gerade wieder. Yes. Wir sind zurück auf dem Track. Fuji steht da. Erstes Rennen 5. Gewesen. Zweites Rennen, ich glaube, 17. Ein ganz schlechter Start gehabt, beziehungsweise die schlechte erste Runde. Einen noch gedived, weil ich habe nicht hinterher geschaut. Hat dazu geführt, dass ich mitgedreht habe und irgendwo fast zuhinterst gelandet bin. Und dann ein bisschen später noch in einen reingefahren, das hilft natürlich auch nicht. Von dem her ist das Rennen zum Vergessen. So soll halt das dritte Rennen ein bisschen besser laufen. Hoffentlich läuft es ein bisschen besser. Wäre schade, wenn nicht. Und ja. Etwa so. Wir mal reinlassen, ob der Joel da ist. Ja, hab nichts gemacht. Jo, jo, jo. Oh jo. Jo, jo, jo. Qualifying is on, dude. So ist es. Mal schauen, ob das mal ein bisschen besser wird. Gut. Podium. Alright. Podium und sonst nichts. Oder einen Stop and Go. Sie lernen es nie. Ich finde die erste Kurve auch noch ein bisschen schwierig, weil es so drauf geht. Nicht echt so eine normale. Also, normale Kurve. Ja, nicht so eine normale Haarnadel, sondern es geht so ab. Crazy Achterbahnfahrt hier im Fuji. Oh, oi, oi, oi. Ui, ui, ui. Was ist es, dude? Crazy Achterbahnfahrt. Ui, ui, ui. Ui, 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 ui. Das Oh tut my nicht gut. Da ist das Heck ein bisschen gekommen, hä? Da ist das Heck ein bisschen gekommen. Ist denn mit dir auch noch mal los, du? Du kennst doch den Fuji. Oh, And no rear end stability, dude. No rear end stability. So, jetzt aber. Ich brauche eine fucking Pace Car, dude. Wird schwierig im Quali. Oh, das habe ich nicht gut gemacht. Ui, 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 ui. Da bin ich ein bisschen deep gegangen, doch. Ui, ui, ui. Immer traurige Leben, es muss besser werden. 1,43,5, das ist schon mal unser gesetztes Ziel. Es ist schon mal gut, haben wir das erreicht. Das heisst, jetzt können wir daran arbeiten, dass wir noch ein bisschen. Ah, shit. Nicht so. Ich wollte sagen, dass wir uns noch ein bisschen verbessern, aber so eben nicht. Ah, ist das schlecht. Ist das bad. Gar nicht gut. Oh je, meine. Lap 1:44.35. Nicht gut, nicht gut. Ja, jetzt. Sehen die Flaggen nicht. Wer von wo ist. Ist noch schade. Ich meine, das sehe ich mal oben. Nur im Rennen. Ja, sie jetzt schon am Arsch irgendwie. Diesen drei Ründeli. Wie bitte? Ja, sie war schon nach diesen drei Ründeli völlig am Arsch gewesen. Teams and drivers, go to the Uh-oh. grid for a race start. Oh. Tja, losfahren. Yes. Wo bin ich da überhaupt? Split 21, Dude. Platz 6, immerhin. Siehst Bist du? Formation lap has started. Du? Weiß gar nicht. Ah, der Verstappen ist hier, sehr gut. Okay. Wichtig, dass der Verstappen von gerade vor mir ist. Leute. Eigentlich müsste da die andere vor dir sein. Wie hat sie geheißen? Nao. Nein, wie hat sie geheißen? Na, Naomi. Die hat nur ein Rennen gemacht gestern. Das war ein bisschen bad gewesen. Ja, wahrscheinlich hat sie einfach so in Grund und Boden gefahren, dass sie sich nicht mehr hat getraut hat. Yep. Naomi Huhn, genau. Naomi Huhn, ja. Genau. Ja, und ein paar Schweizer jetzt da auch noch, wie ich gerade gesehen. Ja, auch ein Porsche da oben hinter mir. Oh nein, Porsche sind immer schlecht. Noch schlimmer sind McLaren. Ja, stimmt. Green flag, green flag. Also los geht's, hä? Bei mir noch nicht. Nicht. Oh, das ist Jetzt wieder ist es losgegangen. gefährlich. Da. Wieder hure gefährlich, die Siechen. Ja, es hat die erste Kurve überlebt. Und Da hat einer 10 Sekunden Strafe. Warum immer, wenn ich gelbe Flaggen sehe und den Rückspiegel schaue, sehe ich einen orangen fucking McLaren? Warum? Dann gibt es einfach viel. Ja, fucking orange McLaren. Fucking hell. Die Noobs, gell? Mann! Das regt mich da grad auf. Jetzt muss ich Was hat mit er der gemacht? Abgefuckten Aufhängung 20 Minuten fahren, das scheißt ja Ah, an. no. Mann! Kannst du flicken? Nein. Ich mache lieber Rage Quit als Flicken, Mann. Das regt mich grad auf. Lap 204. Die Huren McLaren, die müssen jetzt blockiert werden. Ich starte eine Petition. Ja, scheiß McLarens. Ich bin wieder hinter dem, wo ich vorhin reingefahren bin, im vorherigen. Oh no. Oh no. Der Dude, dem läuft einfach kalt den Shit. Rücken ab. Ah, shit. Wieder genau gleich wie vorhin. Gut, ich fahre, glaube, wieder rein. Einfach zur Freude. Wäre aber nicht nett. Du, ich fahre rein, ich sag dir's. Jetzt hole ich da sauber auf, mit meiner kaputten Aufhängung, und dann löse ich wieder die Bremse. Oh, da hat einer genommen vor mir. Das ist froh. Also. Ups. Hast du einen Platz gewonnen? Oh, da hat wieder einen genommen. Hey, was bin ich da eigentlich? Mario Kart, Mann. Ja, aber ich irgendwie auch. Ich weiß auch nicht, was mit den allen los ist. Wieder einen genommen, aber er hat sich können retten. Sicher spürt der Vollmond, ich sag dir's. 144.57. Ich bin hure deep gegangen und habe gleich überholt. Ich bin ein absoluter Boss. Jetzt haben wir McLaren genommen. Machen sie aber noch gern. Ja, fahren sie weit oben und dann fallen sie raus. So sind die McLaren-Fahrer. Time 144.09. Ich mache auch ein Red Driving hier. Time 1:43.74. Da ist echt ein Überrundeter, der. Nein, so ein Mango. Was denn? Ja, überrundet ist einfach. Hat sich echt wie eingemischt und hat mich nur abgedrängt, der Haarnadeln. Der hat die blaue Flagge nicht gesehen, der Cape. Da habe ich verdammt weit aus. Ja, aber ich bin ja die ganze Startgerade an seinem Arsch gehangen. Das kann ja gar nicht sein, dass ich die blaue Flagge nicht gesehen habe. Die hat er grosszügig übersehen, habe ich das Gefühl. Ja. Der hat gefunden, der sei schneller als du. Aber ist leider für mich jetzt ein bisschen unglücklich. Weil das hat mich der andere überholt, der die Innenbahn verwütscht hat. Oh, der Verstappen ist am Jammern. Oh. Ja, Oh. das ist Oh no. tatsächlich sein Brüder. Ja. Time 1:43.90. Es tu nicht immer so negativ gegen Verstappen, Mann. Das ist verdammt fies. Oh, jetzt wäre ich dem fast in den Arsch gefahren. Der Pranger, den ich im letzten Rennen reingefahren bin, hat huere Angst, hat schon einen überholt, dass ich ja nicht in ihn fahren kann. Ui, ui, ui. Habe ich hure Verständnis dafür, ehrlich gesagt. Das ist noch smart, hat er einen überholt. Das kann ihm nicht passieren. Das smart, ja. Oh, aber der BMW ist in meinem Team, hat mich jetzt durchgelassen. Hure nett von ihm. Geile Sieg. Geiler Sieg, der gehört auch heimlich zu Aston Martin. Ja. Ist auch Aston-Fan. Ja, jetzt. Jetzt muss er sich in Acht nehmen, der Ferrari da. Oh. Oh, aber nicht so. Mit einem krummen Steuerrad ist einfach auch schwierig zum Fahren, finde ich. Ja, dann wärst du dann froh, hättest du es rund. Nein, ich glaube, es macht nicht viel aus mit einer Runde. Mensch, Ich glaube, du hebst dann einfach wieder gerade, oder nicht? Problem gelöst. Das ist eine gute Logik, ja. Oh, da steht einer da. Ui! Oh, du hast einen hohen Powerslide gemacht in der letzten Kurve. Der letzte? Aha, ja. Der letzte, ja. Ja, das kommt gut. Ist einfach ein bisschen schade für Haues immer am Anfang vom Rennen. Aber nicht gut. An dem arbeiten wir. Okay. Machen wir das so. Ui. So. Jetzt bin ich hinter ihm. Lass mich durch. Dude, das glaubst du nicht. Er hat mich voll durchgelassen. Wer weiß warum, Dude. Ah, vielleicht ist das. Oh. Vielleicht ist das Drache jetzt. Oh. Kann ich hure verstehen. Oh. Dude, Weaving on the Straights, Mann! Was ist da Weaving? los mit dieser Käbe? Ja! Wieso Hure macht er scheiß das? BMW ist hure am Weaven, Mann. Wieso macht er das? Hure Knubes, Dude. Ist aber nicht nett. Weil Noob, darum. Einfach verdammter Noob. Oh. Raffi ist back. Oh je. Gucci ist on. Gucci. Nein, wirklich. Yes, sir. Heute ist Dienstag bei Rotation. Yes. Fuji Bucci. Alright, that's the party Lewis. Sind wir bei dem Race da, oder was? Yep. Sicher sind doch da farmen. Wer? Kilo farmen. Wir haben nicht ein Ja, gutes leider. Mikrofon. Oder soll ich sagen Safety Auch Points? nicht. Wünschte ich mir, ich wäre eigentlich zum Farmen. Hey, ich sag's dir, gestern ganz, ganz leid gewesen, ey. Eins, zwei Rennen gemacht, Was haben wir? nur verloren. Irgendwo abgeräumt worden. Time Nicht gut. 1:53.39. Mikrofon fixen, du schnaufst rein. Kann ich sagen. Einfach zu sensibel eingestellt. Boah, so schlecht. Ja. Was haben wir da für ein Rennen? Wir sind gestartet aus irgendwo um die 10. So, wir hatten einen Unfall gehabt, sind ziemlich weit hinten gewesen. Und haben den Rest uns müssen vorkämpfen und sind jetzt auf 11. Mit dem krummen Steuerrad. Remaining, so. Mit einem krummen Steuerrad. Ist natürlich unschön. Das ist das Zweite. Ich habe irgendwo gelesen, dass bei der Rank Distribution im Le Mans mit dem Wacken sind 90% oder so von den Users im Default Rank sind. That time was a 1:44.07. Race Rank. Driver meinst du? Rank. Driver Rank. Aha. Ja, aus dem kommst du schon verdammt lang nicht raus. Ja, logisch kommst du nicht raus, wenn es bei Design so ist, dass 90% mit drin sind. Was erzählt der Kerl? Ich höre ihn gar nicht. Ja, no. Aber scheinbar muss man ja auch nicht rauskommen, weil das Glitz überhaupt nicht nach Driver Ranks funktioniert. Schon noch ein bisschen schleierhaft, das Ganze. Ist mir ist aufgefallen, dass irgendwie Pros auf Spa, wenn du dich so registrierst, siehst du, kannst du die guten Ranks und so, zuoberst. Und Dass überhaupt niemand Mercedes fährt, sondern ein paar Einzelne hat. Ja, da bist du auch gemerkt, hast du auch wenig, ja. Ui, ui, ui. Ist es besser mit dem Mikro, oder? Das ist immer schon. Time 1:43. Jetzt ist besser, ja. Frage Intelligent Algorithms, oder? Was Teamspeak davor gibt. Was ist schon. Etwa drei Plätze weiter hinten, als ich sollte sein, auf dem fünften. Right, Oh, Mist. not bad. Jetzt bist du gestartet. Das habe ich schlecht gemacht. Ich glaube, das fünfte. Das war schlecht gewesen, meine Freunde. Tom hat eine kaputte Achse, aber er fährt auch. Die ist ziemlich am Arsch. Aber ich bin 11. jetzt wieder. Wenigstens das. Ups. Ja, mit einem Nice Race, bis jetzt Rookie X los wird. Ah, wir sind im Practice. Nein, jetzt ist Er ist da in der Schnurri sich. Fuji mit hier. Lap 1:43.86. Ah, ich schaffe es nicht mal auf das Podest. Das ist aber schade. Ja, wie kommen wir denn jetzt dafür? Practice Servers sind ja voll. Ist ja noch gern. Pushen. 10 Practice Servers, das war ich wohl. Ja, das Game ist irgendwie, glaub, so, die Infrastruktur ist ein bisschen zu wenig da, für das so viele Leute spielen. Ich sind ein bisschen überrascht, wenn die Leute nicht da sind. Das ist immer so, das legt noch immer so hinten rein, weil sie nicht einfach so mit Scale so. Das sind, ja. Die eigene Practice Session gemacht. Vor einem Race Weekend. Ach, Mann. Platz 10. Einer hat sich noch gedreht. Ja, noch fast ein bisschen Glück gehabt. Aber ja, so halb gutes Rennen. Schlechter Start, komische Unfall, kaputte Achse. Und zurückgekämpft auf den 10. Immerhin. Aber so richtig spannendes Rennen war es nicht wirklich gewesen. Ab ins nächste Rennen, würde ich sagen. Du, was bist du geworden? Fünft. Fünft. Ich bin noch 10. geworden. Immerhin. Vom letzten auf den 10. Yep. Ja, not so bad. Ja, es ging das. Stimmt das. Aber da liegt noch mehr drin. Da liegt noch viel mehr drin, ja. Geh anmelden. Ich kann nicht practicen, oder? Die wissen, die haben sicher kein Practice. Sonst. Ich hätte mir gewünscht, ich hätte auch ein bisschen Practice gehabt auf fucking Fuji. Ja, was? Die hast du ja jetzt. Das ist gerade eingestiegen ins Racing zuerst. Ja. Das habe ich gemacht. Ich muss mich da wieder anmelden. Yep. Das ist ultra. Was hast du für ein Mikrofon, Raffi? Dein Mikrofon ist ultra AIDS, wirklich richtig, richtig schlecht. Warte nicht da. Ja, ist immer noch so, oder was? Das ist auch allgemein, die Qualität ist echt. Ist einfach aus den 90er Jahren noch das Mikrofon halt. Nein, eigentlich musst du eben das Maul an tun. Und, Ja. Da dann ist schon besser, ja. Lass dich nicht reinschnaufen, dann ist auch gut. Oh, ich habe mein Diamond zurück. Let's go. Nice. Vielleicht sind wir jetzt mal wieder im gleichen Split. Was meinst du? Auch nicht. Meinst du nicht? Ich denke es nicht, aber ich habe Driver. Ist ja schon Safety Rating und Driver Rank ein bisschen dazu gewonnen. Cool. Nice. Date? You were expected to finish 10th. Was hast du für einen Driver Rank? Schon wieder. Der gleich wie 99% von allen anderen, Bronze 3. Gleich wie du. Das ist echt schon nicht gerade motivierend, muss ich sagen. Du hast etwa 50 Races gemacht. Ja, Oder noch wie? nie. Ich glaube mittlerweile. Wo sind wir wieder? Mit einer feinen Pralinata. Und warten auf das nächste Rennen. So, da bin ich wieder. Hallo. Hallo. Haben wir eine Glasse müssen holen. Gut, Mann. Wenn ich eine hätte, hätte ich mir mit der vorhin mal die Augen ausgerieben, nachdem ich so schlecht gefahren bin. Oh, ich habe den Tommaso Scaramuzza gefunden in der Liste. Tommaso Scaramuzza. Scaramuzza. Er hat einen Diamond. Was ist das? Ist das für das Profile-Dings irgendwie? Content Creator. Zwei Judo-Kämpfer. Judo-Kämpfer, genau. Jiu-Jitsu. Ist es Jiu-Jitsu? Mhm. Okay. Gar nicht so schlecht gewesen. Ich dachte mir völlig, es ist irgendwie was anderes. Tommaso Scaramuzza. Da gibt es noch einen Boss, der Schnurri-Siech heisst. Das Meergoal. Schnurri sich, gegen den bin ich vorhin gerade gefahren übrigens. Ah ja? Das Ja, hab ich nicht das war gesehen. im Imsplit gewesen. Der Nico Glorioso gibt es auch noch. Starting now. Driver unknown. Wo ist der Raffi? Der Ritti habe ich noch nicht gesehen. Wie heisst du im Game? Ready to race. Ich? Wie ich heisse? Wieso sehe ich den nie, Mann? Du siehst mich, aber ich sehe dich nicht. Da nur der Sandro Baume, Nils Baume, Michael Neff, der Sven Grimm. Mika Schwarz, der Gonzalez. Mika Schwarz. Wenn ich dich nicht und du siehst mich, das ist mir brutal, Mann. Das ist, weil ich Ding habe, Pro-Version von Subscription. Aha. Auf Join Event sollte ich da vielleicht mal drücken. Hä? Oh, ich auch. Holy shit. Es ist einfach so, du musst mega lange drauf warten und dann wird es einfach klangheimlich wird der Gell? Button aktiviert. Okay. Sicher, wenn sicher schon, dass man nicht am Event teilnimmt und aus der Box startet. Keine Notifications und nichts. Ja, hure Frechheit. Ja, nein, aber irgendein Ding, ein Audio Cue oder so, könnte man schon mal machen. Ja, das stimmt schon, ja, das ist ein wack. Hätte ich da schon ein paar Ideen? Ja, ne, Practice. Dann gehst du rein und dann steht der Practice 1,5 Minuten. Das verstehe ich halt einfach auch nicht. Das verstehe ich wirklich auch nicht. Ich meine, wer will schon für 1,5 Minuten fahren? Ja, das ist wirklich das Aber Dümmste. das ist einfach wahrscheinlich so ein Vorwand-Practice, weil einfach zum Warten, bis alle in der Lobby sind. Ja. 1,5 Minuten im Wo ist es? Sebring wärst du Hat immer noch er in der recht. Boxengasse. Wenn ich würde sagen, was ich für ein Ding brauche. Im Race dann Virtual 50. Energy. 50? 50%. Ich glaube, das unterste Limit ist irgendwie, ja, 47, 48, das. Aber mach echt 50, das ist safe. Okidoki. Was bist du übrigens für ein Split? 24. Okay. Da hat der 32. Diamant noch nicht gezählt. Hm? 32, dude. Ja, 32 von 42. Ich meine, das ist Immerhin, ja. Das stimmt, ehrlich. das Was bist du, Tom? 4. 4. Car Setup sollte ich vielleicht noch machen. Was für ein Overachiever. Ich will nicht sagen, ein Streber. Ein Ich ein Streber. Boss. Tom ist ein Boss. Das kann ich einfach mal. Jetzt wollte ich einfach den Karren nicht schon am Anfang kaputt haben. Das wäre cool. Du bist eben leider auch ein bisschen auf deine Verkehrsteilnehmer angewiesen. Das ist nicht immer ganz, Ist nicht immer gut, ja. nicht immer ganz einfach. Ah, gibt es noch eine rote Ampel? Ah, nein, ist schon grün. Holy Ist schon shit, grün. ich bin da late to the Ah, ja. party. Ja. Ist schon grün. Ja, let's go. Dann sind wir da noch wieder einen Stop holen, bevor es sich richtig angefangen hat. Da du jetzt noch in der hinteren Splits bist, kannst du dir ja noch mal ein Podium holen, oder? Ja, hätte ich im vorherigen Rennen schon müssen. Wenn ich absolut langsam wäre ich gefahren. Ja. Jetzt hast du noch mal eine Chance. Irgendwie ein bisschen Respekt davor, dass die Track Limits wieder so ein bisschen Sehr willkürlich sein. Gucci ist nicht so schlimm, dünkt mich. Ja, so es geht noch. Sieht man mit kalten ist es echt so eine hure Pain zu fahren. Das ist wirklich so. Da haben wir fast noch Good luck, good luck. gespinnt, hä? Qualifying. Good luck. Hey Tom, fährst du in der letzten Kurve, in dieser Rechtskurve, fährst du dort über die innere Curb? Oder nicht? Nein. Aber näher. Okay. Hugging the curb. Ist das der Breaking Point? Ein bisschen vor dem 100, würde ich sagen. Fuck, das war wieder late gewesen. Ui, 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 Oversteer car. Holy shit. Code Brown, Code Brown. Ups. Nicht ganz so gut gewesen. Das gibt auch keine 43,5. Ich habe eh noch nicht herausgefunden, ob, Aber wir haben noch mal eine Chance. wenn du die Exit Curves mitnimmst, ob das schneller ist in dem Game oder immer nicht. Lap Ich glaube, 144.08. drauf an. Ah, kommt es ein bisschen drauf an. Ja, ne. Purple Last Sector Code. Aber ich war so langsam gewesen, dass ich glaube. Was soll ich mir noch letzt spielen? Schade. Ich habe es ein bisschen übertrieben mit den Track Limits. Dann vielleicht nochmal für eine Runde. Ein bisschen pressieren. Ja. Ui, vielleicht auch nicht. Langt eher nicht. Die drei Laps, drei Qualifying Laps. Aber- Oh, das war's. Gut. Jetzt holen wir da noch mal ein bisschen Zeit raus. Immerhin nicht so eine Letzte schlechte Kurve Runde. einfach noch 6 Zehntel weggepisst, Mann! Ja, Time 143.2. das 43,1. Gut. Ah, bin ich ein Nu. Was hast du versaut am Schluss? Ja, Schade. Im letzten S habe ich die Pole Position aus der Hand gegeben. Das ist aber richtig schade. Was bist du Zweiter? Ja, Wirklich? Nice. Ja. Aber Cool. hat müssen mehr machen. Was hast du für eine Zeit gefahren jetzt? 1,44,0 und ich hätte bei einem 1,43,5 müssen machen. Okay. Ja. Oh, verreckt. Der Erste hat den 1,41,8 gefahren hier. Boah, Holy shit. Holy shit. Das ist aber schnell. Ja, Mann. Bei meinem Split auch. Holy shit. Gut, nach 1,41,8 habe ich etwa noch eine halbe Kurve vor mir. For a race start. Ja. Giovanni Barone. Ah, Ja, er ist ein Rookie. Hat fährt auch 1,41,8. Smurfy. Smurf Dude. Ja, das Ding ist ein bisschen. Drive safe, sagen sie. For a race start. Du dich Was denn bedanken, dass er es geschrieben hat. Für was würde ich denn sonst aufs Grid gehen, wenn es nicht for a race start wäre? Zuschauer vielleicht. Go to the grid. Ah, Freunde, jetzt wird wieder. Also, Also, lock the fuck in, boys. Lock the fuck in. Okay. P15. P15. Nein. Let's go. Auf dass wir nicht wieder einen Unfall machen. Gut wär's. Green flag, green flag. Ein schlechter Start gewesen. Green, green, green. Ja, und natürlich schießt wieder McLaren ab. Ja, das ist hier so schnell passiert. Uff. So weit, so gut. So ein Wichser. Pumpt mir einfach hinten rein, Mann. Jetzt hast du den Platz verloren oder mehrere. Nee, ich bin noch erst, aber Nice. er ist Gut. gleich ein Wichser. Das war knapp gewesen bei uns. He? Questionable Collision Model. Lap 1:53.33. Ein bisschen Rubbing könnte man schon können machen. Und ein bisschen Trading Paint. Trading Paint ist nicht gut. Rubbing is Racing, sagt man amigs. Er sagt, es der Verstappen. Latifi. Nein! Ui, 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 ui. Da habe ich einmal den Karren quergestellt. Ja, so schlecht. Er pumpt schon wieder in mich rein. Was ist mit dem los, Mann? So ein Wichser, der hure Scheiß McLaren, Mann. Er regt sich einer ein bisschen auf. Ich hoffe, er regt sich nur nicht zu fest auf, dass er dann seinen Platz 1 verliert. Das wäre dann richtig schade. Darum habe ich jetzt mehr da mal gemutet aus dem Chat, damit er sich ein bisschen fokussieren kann. Ui, shit. Gut, wir halten uns einigermaßen okay hier auf dem Platz 7. Bis jetzt. Oh, jetzt fest gewesen. Das langt noch nicht. Das langt noch nicht. That time was a 1:43.20. Aber immerhin. Wir bleiben dran. Ja. Noch mal ein bisschen verbessert, sehr schön. Das kommt für eine 42er Länge. Und das tut so. Uhu. Oh, Tom, wie sieht es bei dir aus? Platz 7, und du? Platz 2. 2. Hast du einen verloren? Nein. Ja, aber der vor mir ist schneller. Okay. Ist er schon gut, wenn weit ich hinter weg? ihm Nein, 1,5 Sekunden. Okay. Der macht sicher noch einen Fehler. Der ist zu nervös, nicht? Ich glaube, er weiß, dass er besser ist als ich. Aber ich muss noch. Ja. Ja, Ich fahre jetzt mal ein bisschen, fährst mal fahre jetzt mal hinten ein bisschen das rein. Rennen Yes. und dann so 5 Minuten vor Schluss versuche ich mal noch ein bisschen Druck aufzusetzen. Da hat er einen Fehler gemacht. Siehst du, siehst du. Du hast noch gar keinen Stress, es geht noch 12 Minuten. Bin ich 0,9 hinter ihm, ja. So gleich hört er mein Motörli surren. Meine gute V8. Ja, vor allen Dingen bist du jetzt gerade im Windschatten für die lange Gerade, das ist optimal. Wenn du noch ein bisschen herkommst. Wir suchen uns auch an dem März. Dann hast du Windschatten, eine halbe Sekunde. That time was Ja, etwa, ja. 3.55. Ein bisschen zu lange auf dem Gas geblieben, leider. Dumm gsi. Okay. Ah, ist anstrengend. Es langt immer noch nicht, für ihn zu überholen. Lap 1:43.22. Mist. Nein, ich gemeint, es sei die andere Kurve. Das. Der andere von hinten, der McLaren. Basta. Immer die McLarens, Dude. Die Immer das Gleiche. McLarens. Was bist du für eine Position? 15. Er kostet mich schon ein bisschen Zeit, der da. Der März. Time 1:43.94. 15 ist aber nicht so schlecht. Top 10 liegt drin, oder? Ah. Leider nicht. Ich muss schauen, dass ich da keine mehr abgebe. Okay. Defensive. Sie sucht sich doch an. Jetzt wenn ich früh Gas gegeben habe ich. Und wieder nicht. Das geht's doch nicht. That time was a 1:43.64. Purple Sector habe ich mir geholt. Das schaffe ich nicht oft. Ja, sehr schön. Wie viel Abstand hast du zum Vorderen? Wieder eine Sekunde. Gut. Da ist ja alles noch drin. Yes. So krass, so. Ein paar Streckenabschnitte bin ich viel besser wie er und ein paar ist er massiv viel schneller weg. Doesn't leave the space. He doesn't leave the space. You always have to leave the space. Lap 1:43.74. Gibt es überhaupt Contact, wo nicht Safety Rating beeinflussen? Nein, es tut immer. Selbst wenn der eine hinten rein bombt. Aber auch wenn du ganz viel, wenn du ein bisschen streifst oder so. Ja. 3 Minuten, um Sie bei fahren diesem März massiv vorbeizukommen, weniger. haben wir noch. Benzin als ich. Vielleicht geht ihm jetzt bei mir noch aus. Hä? Vielleicht geht ihm es dann aus. Das Gefühl, es ist irgendetwas sehr, ist ein bisschen komisch, nicht? Es hat irgendwie vor mir hat es einer, der fährt mit 73% jetzt noch. Hat echt zu viel dabei. Vielleicht meint er sich im Endurance-Rennen. That time was a 1:43.97. Jetzt aber, komm. Let's go. Jetzt habe ich ein bisschen verloren. Das wird noch eng. Noch zwei Runden auch. Ui, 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 ui. Schlecht gewesen. Verschalten. Uff, du. Lap 1:43.90. Ei, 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 das gibt einen rechten Kampf. Schafft er's? Ich glaube nicht. Gut. Wenn wir nur einen Zug vor mir haben. Drei Dudes innerhalb von 1,5 Sekunden. Last lap. Ich bin so ein Mango. Ich habe mich echt gespinnt. Oh mein Gott. Das Podium vergeben. Ja, Sag nicht so etwas. Sag nicht so etwas, Dude. Ich ein Mango. Musst du halt Divebomb riskieren? Not. Mal zieht rein. Ich bin so ein Idiot. Fuck, fuck, fuck. Nein, ich habe noch das Podium geholt, bin noch dritt geworden, aber ich hätte Ah, müssen zweit immerhin. werden. Ist doch gut. Dude, ich hab mich gedreht. Ah, der Fucker hat mich Ja, in den immerhin. Turn. Podium ist Podium. Ja, aber ich hätte müssen dritt werden. Ah, ich habe mich wirklich in der zweitletzten Runde, Dude, habe ich mich gedreht. Vor allem in so einer Nonsenskurve, wo du gar nicht wirklich kannst Zeit gewinnen, nur verlieren. Ah. Mann. Ah. Nicht gut. Ah. Nicht gut. Ja, aber immerhin. Ja, immerhin, aber das war ein bisschen unnötig gewesen. Ist jetzt ah nein, die Badge hast du ja schon vorhin zurückbekommen, oder? Der Diamanten-Badge. Okay. Ja. Ja, dann machen wir noch eins. Hä? Vielleicht sind wir im gleichen Split, who knows. Diamanten. Nein, auch nicht. Was bist du geworden, Raffi? 16. Ja, das ist tatsächlich noch einen Rang verloren. Das ist shit I don't like. Ja, das ist Ja. Ich habe noch ein Spinorama gehabt. Zweitletzte Kurve. Hat man ist der sich noch in mich hineingefahren. Ich wünschte mir, ich könnte jemand anderem die Schuld geben. Fuck, da hab ich's verkackt. Nicht gut. Wirklich, jetzt habe ich wirklich den zweiten Platz weggepisst. Das ist Was der ich noch nicht so check, ist, für was grindet man da, wenn man so lange in dem Driver Rank ist? Irgendwann raus. Hä? Einfach, kommst du irgendwann raus, brauchst du ein bisschen Zeit. Ja, aber You were expected. Races. Ja, brauchst viel. You were expected to finish 21st, siehst du? Und dann Ja. Expected to finish fourth. Aber es kommt schon nicht raus. Wenn sie expecten, dass du 21st wirst und du wirst 16. Und einen Downrank über, aber Ja, das ist, denke ich, die AI hat noch gesehen, dass du irgendwie 17 unnötige Pirouetten gemacht hast und nachher hat sie gedacht, ja, vielleicht gibt man dir gleich nicht so einen guten Rank. Vielleicht ist es das gewesen. Ja, aus irgendeinem Grund ist bei mir wird der Diamond gar nicht angezeigt, obwohl ich den Diamond habe bei diesem Rennen. Ich glaub, irgendwie, darum bin ich auch so in einem wacken Split gewesen, was irgendwie Vielleicht hast du ihn noch gar erkannt hat. nicht. Vielleicht hast du ihn gar nicht. Oh. Jetzt steht er aber bei mir. Okay. Und er ist vorhin schon gestanden, aber in der Lobby hat niemand einen gehabt. Ja, der hat er noch Ich hab das nicht Gefühl, gezählt. Es hat noch nicht gezählt, ja. Ja, gibt's manchmal. Bin dann mit Rookie Badge losgeworden. Fuck yeah, congrats, dude. Congrats. Was hast du jetzt? Daumen hoch? Daumen hoch. Was? Fangen wir uns nochmal an. Ja. Practice ist schon wieder full. Fuck. Fuck. Dann machen wir halt wieder ohne Practice. That's how we roll, oder? Practice is overrated. Ja. Practice for the dogs. Ui, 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 Ich sehe ui, gar ui. nicht, Scaramuzzo. Bist du angemeldet? Absolut. Absolut Ist klar. angemeldet. Aber ich glaube, das Letzte, was ich mache. Aber ich bin angemeldet, ja. Ich glaube schon mein letztes. Aber Das Letzte. Ja gut, die haben ein bisschen früher Ich spüre ein bisschen die Hände irgendwie so. Ja, bei mir kommt da wieder Sehnenscheidenentzündung. Ja. Ja, aber ein bisschen zu viel tun, spüre ich es auch ein bisschen. Ich fast keine Schweizer, die Stand-up sind. Oder weniger, ja. Vor allem auch der Scaramuzzo nicht. Macht mir ein bisschen Angst. Mama, der Scaramuzzo ist da. Aber der hat jetzt vielleicht die italienische Flagge, ist schon möglich, bekommen. Oh, Joel Okay, Meyer habe ich gefunden. Fuck yeah, dude, den brauchst du. Aber der Raffi Wilhelm sehe ich einfach halt auch nicht. Der wird noch nicht angezeigt. Ja, dude, das bleibt uns noch, ja, bleibt uns noch verborgen. Oh no. So hast du immer noch Safety Rating S1. Was ist denn da los? Was ist denn da los? Ja, es wird nicht besser. Ah. Nope. Ah, hure Futschi da. Hä? Ah, da sehe ich nicht. Tommaso Scaramuzzo. Safety Rating Gold 1. God damn. Gold 1, wie sich's gehört. Was ist echt das nächste? Gibt's noch Platin, oder? Platin gibt's, ja. Ist Platin. das das letzte, nachher, was es gibt, oder was? Ja, bis sie irgendwas Neues erfinden wahrscheinlich. Bis sie noch ein bisschen mehr Endgame-Content hinzufügen. Neue Content erfinden. Endgame-Content. Es wird schon helfen, mal ein paar andere Strecken, auch sind wir nur drei. Du, das kommen immer nur drei Strecken, gell? Nein, Sebring gibt's auch noch. Sebring, deine Lieblingsstrecke. Vier. Gibt vier. Das ist in der Tat ein Sebring. wenig. Das Scaramuzzo habe ich noch nicht gefunden. Ah doch, da. Scaramuzzo. Ich versteckt sich. Scaramuzzo. Scaramuzzo. Das Official Name. Tom hat echt gemerkt, dass, wenn er italienischen Namen wählt, ist er 2 Sekunden pro Runde schneller. Ja, genau so ist es. Sie kann man reporten wegen Fake Name. Data ready to race, weißt. Next race. Go to the grid for a race start. Caramuzzo. Geht wieder gar nicht hier bei mir. Event starts in 1 minute. Yep. Wieder nix. Schauen wir mal, was wir da für einen Split. Ich sage wieder um die, was sind es letztes Mal? 34 oder so. Ich glaube, ich bin jetzt wieder in den Top 10 Splits drin, weil ich den Nice. Diamant habe. Ja. Wird wahrscheinlich so sein, ja. Alles andere wäre eine hohe Enttäuschung. Eine Frechheit. Müssten wir noch grad schreiben. Ich habe eine Beschwerden-E-Mail. Hä? Ich eine Beschwerden-E-Mail machen. Ja. Unbedingt. Ui, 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 ui. Join Event. Kann ich das? Split 6 bin ich. 6 und ich bin im 4. Ja, das ist ja nicht so schlecht. Wir kommen uns Und wieder näher. ich bin Give me something good, man. Heute macht's spannend. Ich sage 24. Ich sage 18. Ah, warte, ist der Daumen auf, ich ein bisschen weiterfahren. Ich sage 17. Und das ist 23. Ah, Ja, das ist Fast. Bro. Das Fast ist, gegen- vorher bin ich in den 30er, glaube ich, gewesen. Jetzt bin ich in den 20er. Bist du den Daumen hoch, Lobby? Ja, Daumen hoch und Rookies ist etwa 50. Ah, Rookies ist auch noch, okay. Aber die Hälfte von der Lobby fährt einfach McLarens. Einfach ist es eine Noob-Lobby. Das ist eine Noob-Lobby. Bei mir hat es nur drei McLarens. Hure wenig. Das ist Wirklich? hure wenig. Das ist hure wenig. Das ist wirklich ein bisschen wenig. Aber ich bin immer noch der einzige Aston. Bei mir hat es nur vier McLaren, das ist doch auch hure wenig. Ja. Hure viel BMWs, 1, 2, Ja, BMWs hat es viel in letzter Jahr. Aston bin ich auch der Einzige. Aston fährt niemand. Jetzt noch zwei bei mir. Zwei Astons und zwei Ferraris. Ferraris sind ja auch recht selten. Das ist noch komisch, fahren die nicht. Wird auch nicht mehr gefahren. Weil das ist eigentlich noch geil zum Fahren. Bist du mal gefahren? Ja, aber nicht in dem, sondern im ACC. Aber Standardauto dort gewesen. Ja, let's go. Let's Ab go, auf die boys. Strecke. Yes. Dann noch rot, aufgepasst. Steht noch rot. I don't care. I don't care. Heads up oder Heads up. Das ist ein paar Mal passiert. Ich kann keinen Namen nennen, aber das ist ein paar Mal bei Rot über die Ampel. Ja, das passiert halt manchmal. Let's go. Also, kann man. Ah, ist grün. Da ist sie ja die Ampel. Ich meinte, sie kommt nicht mehr. Ja, wirklich, manchmal in der Boxengasse habe ich auch das Gefühl, das mache ich jetzt für den Rest von meinem Leben. Boxengasse fahren für den Rest des Lebens. Machst du gern. Am liebsten auf Sebring, gell? Sebring, du, die Boxengasse ist wirklich, die ist wirklich so gross. Die ist etwa so lang wie der Le Mans Circuit, das Ganze. Stimmt. Will meinen Namen wieder ändern in diesem Game. Wie oft kann man ihn ändern? Auf was willst du ihn überhaupt ändern? Georgie. Georgie. Hä? Giorgi, das ist ein geiler Name. Der Giorgi. Dann machen Hey. Georgie. Yes. In dieser Schikane da, also beim ersten fahrst, oder? Wenn wir dort über den Curb im Ich weiß nicht, welche du meinst. Die allererste Turn 1. Nein, nicht Turn 1. Ja, was ist? Ich weiß nicht, was es ist. 5 oder so. Aha, ich weiß so, ja. Ah, die Spitzkehre dort. Ja, erste, ja. Ja, schon erst, aber über den Curb in die Nein, ich Inside, weiß nicht. Das dreht ist das doch ein bisschen weit raus. Okay. Also du meinst die nach dieser huren komischen, langen Rechtskurve? Nachher die links, meinst du? Nein. Hä? Ich meine eine Richtung rechts. Die nächste. Ah. Ah ja, da drücke ich schon erst, ja. Ja, schon. Ich frage mich, ob man dort kann ein bisschen über den Curb fetzen kann. Ja, kannst, ja. Ja, wir sind in unserem letzten Quali vom heutigen Stream angelangt. Das Auf und Ab heute mit diesen Rennen. Aber es ist ein bisschen wie immer. Im letzten haben wir immer ein bisschen Auf und Ab. Ja, schlecht. Schon wieder schlecht. Ja, nicht so gut, ne? Power Slide gemacht. Lap 1:43.54. Spät Gas. Oh, viel zu spät. Oh je, meine wieder verhauen. Macht. Aber die Kurve, die du meinst, Joel, dort musst du auch nicht über den Curb fetzen, dann holst du verdammt Zeit raus. Ich bin nicht sicher. Das Gefühl schon. Über die rote Fläche rattern. Ah, das war wohl nix. Voilà, voilà. Oh, P2, wenn das so bleibt. That's crazy. Let's go. Fehlt mir ein Zettel. Not bad. EBP 18. Stark. Was für eine Zeit hast du gefahren? Schlechte 1,44,4. Teams and drivers go to the grid for a race start. Das langt halt nicht. Das langt. Ungenügend. Was? Ich bin sogar schneller gewesen, Joel. Schlecht. 43, 8. Oh, schau da, da. Das ist eine gute Ah, Zeit, ja. Gute Das, Zeit, ja. Good shit, good shit. Ist gerade Gute einer Zeit. vor mir reingefahren. Ja, dann. Hitze da. Ja, dann, ab auf die Strecke. P1. Formation Erste lap Mal, has oder zweite? started. Erste, erste. Würde ich, ja. Und nachher alle Hairpins auch, oder die links rum, nach dieser langgezogenen rechts. Die mache ich auch im ersten, ja. Dann Short Shift ich so ein bisschen zwei. Okay. Haben wir da schon Pro-Moves da, hä? Short Shift und so. Ei, ei, ei. Yes, you taught him well, oder? Ich hoffe, der hat da neu die Flicks aufgezogen. Ja, es tut. Ich sehe da den Mount Fuji vor mir. Ja, Wets drauf da, ist das gut? Gute Idee. Ja, Könnte ich aber auch nur vorne regen. links. Nur vorne links. Dude. Ja, das ist mir letztens passiert. Ich weiß nicht, Das ist mir auch wie das überhaupt geht. schon mehr als einmal passiert. Weil wenn du in die Box reinfährst und etwas rumnippelst, kannst du die einzelnen Reifen wechseln. Und, ja. Ja, das stimmt. Ja, aber wenn, also wie steuert, also mir ist nicht bewusst, dass ich irgendetwas gedrückt habe mit der Green Tastatur flag, oder so. green flag. Auf dem Steuerrad hast du vielleicht irgendetwas gedrückt. Steuer, Ne? auch nicht. Oh. Du bist so weit hinter im Grid, ich sehe den Mount Fuji noch nicht mal. Ich muss da zuerst eine Linkskurve machen. Ich bin leider auch recht weit hinter, das ist unschön. Wo startest 16. du? 18 oder 16? 16. Aber ich bin eine Sekunde schneller gefahren als du. Aber es langt halt nicht. Das langt halt nicht. Halt nicht Ja, gut. der Raffi ist auch fast eine Sekunde schneller gefahren als ich. Ich habe das Gefühl, ich fahre da zu der Zielflagge führen, bis das Race losgeht. Das habe ich noch nie erlebt. Da. Ja, wenn du so weit vorne startest, ja. Ja, aber der Perks. Nein, ja, no. Das ist eine Strafe, dude. Nein, sie machen einen Unfall und der andere drückt no. Mann, das Rädchen verloren. Ja, no, Rage Quit ist das Einzige, was da Oh hilft. mein Gott. Ich räume mich ab bei der Turn 1. Oh nee, Tom. Why? Why? Im letzten Rennen, ja, no. Ich kann mal die Wiederholung schauen. Habe ich genau gesehen, dass der dreht von mir. Der langgezogene Rennen. Ich bin ausgewichen. Aber trotzdem habe ich schon Schaden. Spoiler, Heckspoiler und Frontlick. Bastardos. Ja, den brauchst du nicht. Tom, hast du Rage quit? Hä? Ja, wie sich's gehört. Ja, das ist unglücklich gelaufen. Du. Ja, schade. Ja, schade, schade, schade. Schade Marmelade. Vor mir hat einer 10 Sekunden Strafe. Aha. Drei Porsche vor mir. So hat das letzte Rennen also nicht müssen ausgehen, hä? Mit einem Ja, Crash. Porsches vor mir. Hinter mir zu der Maximum Carnage gegeben. Solange nicht involviert bist, ist alles gut. Nein, ich habe ein bisschen näher an mir aufgefahren und er, ich glaube, zu früh Gas gegeben. Okay. Ein sogenannter Noob also. Ja. Das ist ein sogenannter Noob, Tom. Ja. Viel in der letzten Kurve, kann man schon in der ersten gehen, oder? Geil, der hinter mir hat gerade noch. Der vor mir habe ich überholt und in der Kurve hat er zu Gas gegeben und der hinter mir abgeräumt. Alright. In der letzten Kurve musst du echt verdammt Geduld haben, finde ich. So. Ja, in dieser langgezogenen rechts auch. Ja, Bist du dort mega auch. tempted zum Abschalten, Aufschalten, Ja, voll. aber darfst schon nicht. Ich schalte aber ein bisschen runter, dass ich Rotation bekomme. Ja, ich auch. Ich fahre im dritten jetzt. Ich bleibe im Ja, ich dritten. gehe. Und manchmal muss ich sogar ein bisschen Bremse antippen, nicht? Boah, den habe ich jetzt voll verhängt, Giela. Meine Rundenzeiten sind nicht optimal. Far from ideal. So, Merc gegen Merc on the straight. Schauen wir, wer die. Hast du Mercedes? Hat er ja jetzt immer gefahren, der Merz. Hast du das nicht mitbekommen, Joel? Es ist verdrängt. Das verdrängt. Ich glaube, wegen Max hat er Mercedes genommen. Mann, ich komme wirklich, ich komme nicht annähernd an irgendwie eine gute Rundezeit her. Das ist verdammt traurig, Mann. Trauriges letztes Rennen ist das. Ich schaffe nicht mal 1,43 1,43 Zeit. Nicht so schlimm. Das kommt dann schon durch die Woche. Die Pace kommt schon, Dude. The pace will follow. So, jetzt da mal F-Bombe antäuschen. Am 6. Februar wäre schon ein 3 Stunden Sebring-Rennen. Wäre das etwas für uns? Yes, dann gut. Ja. Ist das ein Teamrennen oder was? Auch schon. Auch schon. Ich habe mich rausgedrückt. So, die Runde hole ich den Fucker. Aber nicht so. Okay. Komisch, wo sehe ich denn da? Wo sehe ich denn da, ob es ein Teamrennen ist oder nicht? DLC Pack required. Okay. Schauen, dass ich da ohne Drive-Thru durchkomme. Die Track Limits ein bisschen am Herausfordern. Nein! Oh, Scheiße. Herb hat mich gedreht. Aggressiv über den Curb gewesen. Ja, das geht auf schon gedreht. Ach man, wieso macht er das? Da muss ich, glaub, das Replay schauen. Das ist sicher das eine, der sagt, schau zuerst das Replay, bevor du dich beschwerst. Das ist Replay, das ist genau so. Aber ach, ich war siebent gewesen. Und jetzt bist du letzt. Jetzt bin ich 15. Oh Ich bin ja noch no. den ganzen Scheiß, ich hab das Feld müssen vorlassen, weil ich so quer auf der Straße gestanden bin, ich konnte losfahren. Oh no. Ja, das war leid gewesen. Ich bin so ein super Rennen gefahren, Mann. So ein super Rennen. Und dann schießt mich das sicher einfach ab. In so einer Nonsenskurve. Nein! What was that? Oh, what a save. Holy shit. Die Tires sind wohl geguckt, aber ich konnte saven. Ja, die müssen nicht so lange haben, nur noch etwa 5 Minuten. Paar Flatspots oder am Start. Ist denn das? Privat gehostete Server. Und das selber auch eins machen. Strecke, Klasse. Okay. Komisch. Was kann denn das? Da ist, glaube ich, dann weniger Versuch. Ist das so bei den Meisterschaften? Aktuelle Runde. Plan. Okay, ja. Bahrain. Die Lagos. Oh Monza. Oh, da jetzt noch mehr. Misano auch noch. Dropped, Versuche. Versuche 3. Ja. Das ist cool. Sind die Meisterschaften noch cool? Setzt das aus? Advanced, Intermediate. Beginner. Ah, und Multiclass, okay. Wo sehe ich denn, wie lange es das geht? Ryan Sebring, Fuji. Immer ein bisschen die gleichen. Ein bisschen langweilig. Da haben wir wenigstens Monza mal. Was haben wir da noch? Plan. Gotta, The Sebring, Silverstone, Paul Ricard und die Algarve. Ja. Not so cool. Lohnt sich nicht wirklich, die Online-Meisterschaften. Das ist der optimale Shift-Zeitpunkt, wenn es im GUI rechts der dritte rote Balken kommt. Das habe ich mich auch schon gefragt. Gut. Ich würde sagen, dort rum, ja. Ich shift ab, wenn der dritte rote Balken kommt, aber Stavelot. Was ist auf da? Ah, das ist Team. Okay. Oh, da ist er wieder, der Mercedes. For position. Der, der die einmal rausgespinnt hat, oder was? Weiß gar nicht mehr. Ist ja blöd. Komm schon. Nein. Nicht so Fuck, cool. da hätte ich den besseren Exit haben. Der Dude. Disappointing. Bei den Special Events, da lässt es gar nicht. Ja, das war nicht so gut gewesen. Das ist Oh Mann, ich ich habe wäre. irgendwie 5 Plätze verloren. Ich habe vor allem eigentlich recht legit gefahren, bis irgendwann ist der andere Kollege das Gefühl gehabt, dass er mich rausschießt. Ja, schade. Schade Marmelade. You were expected to finish first. What? Das kann doch gar nicht sein. Oh, Also, oh. Alex, fragst du dich schon wieder. Expectations. First. What? Im Ding kannst du nicht schauen, gell? Das habe ich, glaub, schon mal gefragt. Ja, du, da ist es aber recht enttäuscht, wenn du jetzt nicht erst bist worden. Ja. You lost driver rank. Das, ja. Warte mal, weißt du, welches ist der Mann, der mich rausgeschossen hat? Lukas Mankeron. Mankeron. Der Der Monkey. hure Mango. Und er ist ja 10 geworden. Nein, wie ist das möglich? Das ist unfair. Okay. Aber sein Safety Rating ist Gold 1. Das lässt darauf schließen, dass ich wahrscheinlich im Unrecht war. Ja gut. Es kann dem Da muss Fehler jetzt- passieren, gell? Das kann schon passieren. Da muss ich mal, glaub, Reddit Sim Racing Stewards noch mal ein Video einschicken. Racing Stewards. Replays, kann ich das jetzt anschauen? Fuji, da, Load Replay. Nimmt mir ein Wunder, was das Replay sagt. Eigentlich sagt es, der andere ist ein Mango. Ich habe es gesehen. Trackli mit zwei auslotsen. Es ist irgendwie nicht so produktiv für mein Safety Ranking. Sechs Invalid Laps. What? Ja, Das ich ist bin schon noch hart viel. am Limit gewesen. Ich habe, glaube ich, irgendwie einen Strafpunkt 2,5 gehabt oder so. Ich habe es recht ausgelotst, aber es ist wirklich nicht so gut für Safety Ranking. Im Race herausfinden, wo da Track Limits sind, ist nicht so gut. Naja, Race Results, was sehe ich da? Oh, Driver Rank habe ich vier gemacht. Ich war siebent gsi, ich glaube es nicht, Mann. Okay. Okay, ich weiß es nicht. Tom, du musst mir sagen. Ich schicke dir jetzt gerade ein Video. Und will nicht Schiedsrichter spielen. Das ist nie gut. Du musst Wo einfach- schickst du mir's? WhatsApp. WhatsApp? WhatsApp? Crazy, man. Ja, das ist ein fucking hure Screen Recording, müsste ich machen. Hure mühsam wäre. Senden, schnell senden. Ja, also ich war vorne gsi. Ich schicke dir das jetzt. Ja, schick mal. Ich muss das noch ein bisschen Wo hat cutten. dir gehört, oder? Weißt du? Ja, das ist es, Mann. So, Tom, du musst das jetzt beurteilen. Sim Racing Steward. Oh no. Kurve gehört doch mir, Mann. Ich bin doch clearly vorne. Oh, warte, ich has noch, zuerst müssen das Nattel auftun. Warte. Ich hätte ein Trifold am Start. Trifold. Ja, du, aus dieser Perspektive ist halt schwierig, aber aus dieser Perspektive ist es sein Fehler. Was brauchst du da für eine Perspektive? Verdammte Ja, Hure. gut, von oben am besten. Helikopter-View. Ja, so gut. Aus Kann ich dir dieser View geben. ist es ja fast wie aus dem Cockpit. Da kannst du ja nicht beurteilen, wo das er ist gestanden, genau. Hier sieht es aus, als wäre er dived, wie ein Mohren, von hure weit hinten. Aber das müssen wir natürlich von oben sehen. Ich kann nicht von oben, ich kann nur Trackside. Ja, du hast irgendwo so ein Pfeil gegen rechts und links. Irgendwo unten nachher. Ja, aber ich kann nur Trackside. Warte mal. Jetzt glaube ich noch so drei Knöpfe. Dann musst du glaub, irgendwie da auf den Streckenknopf und dann kannst du glaub, von oben schauen oder so etwas. Ah, Streckenknopf, okay. Ich glaube es. Ich glaube, ja. Du schickst mir da kein gutes Beweismaterial. Das kann ich so nicht abschließend beurteilen. Schick dir sitzen. Mit dem Ganzen, mit dem, was dazu geführt hat. Ja, das macht es noch viel schwieriger zum Beurteilen, glaube Aha. Also Ja. nein, vorher war es klar sein Fehler gewesen. ich. Ja, aber er ist die ganze Zeit schon. Vielleicht macht es das. Ich weiß auch nicht. So, schick mal. Ah, ist schon gekommen. Schick Ist schon dir das. gekommen, ich schau. Okay. Ah, okay, ja gut. Ja. Aber er ist schon Da neben mir gewesen, ja, aber er ist Das Problem ist, du hast ihn links nicht gesehen auf deinem Bildschirm, gell? Weil der Bildschirm nicht. Nein, Also, ich du habe hast ihn nicht gesehen. gesehen, gell? Ja, Aber ja. ich habe gesehen auf dem Radar, dass es gelb ist, links. Aber ich meine, er ist auf der Innenbahn und Ja, da er hättest du ist müssen hinten. Platz lassen eigentlich. Wie kann ich, der muss ja hure, also der hat ja Kurve gar nicht, Mo, er hat ja Kurve müssen bremsen vor der Kurve, ja. Nein, das Ja, ist das einfach wär schon wie ein gegangen. bisschen vom Gas und weiter raus halt. Aber ich Ja, stimmt. glaube, Das hätte ich schon können, ja. ich glaube, das ist halt einfach Racing gewesen. Ich glaube, das ist nicht Racing sein Fehler. Incident. Ich glaube, das ist nicht sein Fehler gewesen. Das war okay gewesen. Und dort kann er schon rein, das ist nicht verteidigt. Ja, stimmt, ich habe nicht verteidigt. Ich habe auf der Linie. Sie hat Oh, doch die Tür offen gelassen, was sie da Ja, gehört. die Türe war voll offen und dann bist du halt reingegangen und er ist schon nebendran gewesen. Das ist halt das Problem. Ja, das stimmt. Ja. Ja, schwierig zu sagen. Wobei, normalerweise muss ja der hinter schauen. Das ist ja schon eine Grundregel. Aber ja. Wobei, er Aber ist eben eigentlich nebendran. Dort ist er nebendran, was nicht Ja, passiert. er ist nebendran, aber er hat euch viel später bremst. Er hat die Kurve gar nicht verwütscht. Ja, das wissen wir jetzt nicht, das stimmt, ja. Aber Ja, zu dem das Zeitpunkt, stimmt. wo ich reinbumpe, hat er noch gar nicht die Kurve gemacht. Er wäre einfach, Das stimmt, ja. er Das hat die stimmt, Kurve das gar nicht stimmt. verwütscht. Ja, hat ein bisschen etwas, ja. Hat ein bisschen etwas. Aber ja, ich hätte es schlauer können machen. Am Ende des Tages wäre ich gescheiter auf dem Platz 8 gefinisht, als hätte ich mich gedreht. Ja, dort hättest du entweder, auch dort ist wieder das, oder? Dort hättest du entweder früher müssen zutun, also auf die Ja, das Verteidigungslinie stimmt, gehen, ja. dann kann er gar nicht so blöd nebendran. Oder voll. halt, wenn du siehst, dass er dived, musst du ihm einfach Platz lassen, sonst Durchlassen, gibt es ja, einfach das den stimmt. Unfall. Ja, aber Schade, das schade. Zutun wäre besser gewesen. Von Anfang an gerade auf Defensiv. Ja, wäre das auch gescheiter stimmt. gewesen. Das Aber hätte ich gut. müssen machen. Dude, mehr verteidigen ist das Learning. Du sagst es. Ja, hättest du müssen verteidigen. Ja. Wieder was gelernt. Jetzt halt, gell? Jetzt müssen wir da auch halt schnell hurtig eins gehen schlafen. Ich würde auch sagen. Mal schnell schauen. Immerhin habe ich mein Diamond Badge noch. Gut. Und mein Safety Rating ist trotz dem Crash auch aufgegangen. Sogar 3 rauf, dude. Mein Safety Rating ist 3 rauf, obwohl ich Crash hatte. Gut, es war nicht ein hure krasser Crash gewesen in dem Sinn. Ja, das stimmt schon. Aber jetzt fehlt mir nur noch ein Stöckchen für Silver 2. Ah, gut. Nice. Nice. Ja, dude. Yes. Der Fuji, da kann ich schon noch ein bisschen schneller werden. Das macht mir schon ein bisschen weh im Herzen, dass der Raffi, der irgendwie zum allerersten Mal den Track fährt, schnellere Rundenzeiten macht als ich. Ich bin nachher auch nicht mehr an meine Quality Time angekommen im Rennen. Siehst Das war mein erstes Rennen auch so gewesen. Das allererste Rennen, die zweite Runde, habe ich etwa 3 Rennen lang nicht mehr geschlagen. Ja, ich habe noch nicht genau herausgefunden, was das ausgemacht hat. Meistens ist es eben so, Das ist eine Kombination aus verschiedenen dass Sachen. du jeder, genau, dass du jeder Linie. Runde einigermaßen gut Irgendwie, bist gefahren. Ja. Meine schnellste ist 46,666. Wie viel? Wieso weißt du das? 1,43,6. Okay. Weißt du, es so wenn du so jetzt Daily Race gehst, jetzt dann irgendwo Leaderboard. Wenn du reingehst. Ohne Sign-up. Nicht sign up. Aber jetzt im Moment zeigt es bei mir nicht an, weil jetzt das Prototype-Ding. Bei mir auch. Du wirst es, glaube Ja, jetzt kannst du gerade nicht, weil es die Anmeldung schon durch ist. Ja. Jetzt kannst du nicht gucken. Ein Racecraft Update machen. Ja. Das habe ich gesehen, 1,43,666. Das ist aber eine gute Zeit eigentlich. 42er Zeit wäre schon das Ende Woche mache ich 1,42er Zeit. Das ist ein gutes Ziel. Das ist ein sehr gutes Ziel, Dude. Tom, fahrst du auch mit TC Default? Ja, als Default stellen. Im Fix stelle ich aber gar nichts um, außer das Benzin. Okay. Besser verteidigen dort. Das muss ich machen. Besser verteidigen. Ja. Einmal in dem Fall wäre es gescheiter gewesen, ja. Ja. Oder den kann ich einfach durchlassen. Dann hätte ich dann eh wieder geholt. Ist ja Hätte schon nicht können, ja. Kann ich auch einen Approach sagen, oder? Weiter lohnt sich eh nicht, wenn der hinten schneller ist. Vor allem verlierst du zum Teil eben auch verdammt viel Rundenzeit, wenn der Fight ist. Und dann, Ja, eben, auf Gesamtzeit. Ja, dann schließen die Hinterhuren auf. Ja. Manchmal ist es besser, wenn du dich durchlässt und nachher dann eine Runde, zwei später macht er den Fehler, du ziehst wieder vorbei. Ja, das stimmt. Wieso habe ich kein Custom Livery? God damn it. Ja, Giele, ich glaube, ich muss Ja, mich mal du. abmelden. Ja, ich auch. Ja, was? Gute Nacht. Gute Nacht. Ich wünsche euch gute Nacht, nicht zu wüst. Gute Bis Nacht zusammen. dann. Bis Ciao, gleich. Ciao, ciao. Ciao zusammen. Da sind wir wieder für uns. Und ich würde sagen, wir kommen zum Schluss vom heutigen Stream. Wir nehmen mit, der Joel muss besser verteidigen lernen. Ich muss besser überlegen, wo wir. Also besser überlegen, welche Spur wir nehmen. Das ist. Ah, wobei. Klar, ich hätte dort rechts können gehen, dann hat es keinen Unfall gegeben, habe mich für links entschieden, dann hat es noch reingedrückt. So be it, das passiert. Ob dem, da kann man nicht viel ändern dran. Dem her passiert ist passiert. Ein bisschen schade ist es gerade im letzten Rennen passiert. Ich würde sagen, für heute ist das gewesen. Wir sind definitiv diese Woche noch mal online, nochmal mit LMU. Wieder auf Fuji werden wir sein. Wenn das es genau ist, muss ich noch schauen. Das ist wirklich noch ein bisschen herausfinden, wie das der Plan soll zukünftig aussehen für den Streamplan. Kommt Zeit, kommt Rat. Und bis dorthin machen wir es einfach spontan und schauen, was genau passieren wird in diesen Streams. Ich würde sagen, danke fürs Zuschauen. Ich wünsche euch einen schönen Abend, eine gute Nacht.